Hallo. Na? Willkommen in der Motorradmeisterei. Gerade noch fix rausgeguckt. Ihr seht, die Sonne steht tief am Himmel. Es ist späte Stunde. Ruhig geworden in der Meisterei. Heute haben wir ein kleines Update zu den V2-Umbauten, die hier so hin und wieder mal stattfinden. Es gibt ja die Street Fighter V2 und die Panigale V2. Und das ist ein Motorrad, was bei uns sehr oft gekauft wird und wo natürlich auch viel umgebaut wird. So, und wir hatten in der Vergangenheit schon mal eine weiße, dann hatten wir schon mal eine SP-Variante. Und heute haben wir eine wunderschöne grüne, die tatsächlich so geworden ist. Ich hatte das ganz zu Anfang mal gesagt, ich würde eine mit goldenen Rädern machen. Haben wir das tatsächlich gemacht. Die gucken wir uns gleich an. Und dann haben wir eine Panigale 2 auf der anderen Bühne, passt gerade super gut. Da haben wir was Wunderschönes eingebaut, was euch mit Sicherheit auch brennend interessiert. Und das gucken wir uns jetzt zusammen an. Ich würde sagen, fangen wir mit dem Street Fighter an. So, schaut mal, Street Fighter V2. Eigentlich super dezent. Es sind nicht viele Farben, nur schwarz, gold, das schöne grün und ganz leichte Silbertöne, also Grautöne noch dabei. Also sehr, sehr cool, sehr, sehr stimmig auf jeden Fall, finde ich, weil wir hatten ja schon die verschiedensten Varianten. Aber das ist auch richtig, richtig cool, gerade mit den goldenen Rädern. Was jetzt so ein bisschen schade ist, wir hatten den gerade eben noch laufen, weil ich den morgen ausliefer. Da ist jetzt wegen wenig Temperatur und kurze Startphase leider der Deckel ein bisschen beschlagen. Das ist natürlich, wenn das Motorrad in Betrieb ist, ist das klar und durchsichtig. Ne? Genau, da ist nämlich ein wunderschöner Duckerby-Kupplungsdeckel drauf. Für alle Adleraugen, der Ölverschlussdeckel liegt dann nur so quer drauf. Das haben wir vorhin noch gemacht, damit ich hatte die Hoffnung, dass das auch noch schneller abdunstet und dass dann das Deckelchen für euch noch klar wird. Christian wollte was sagen. Okay, perfekt, genau. Was haben wir hier alles Schönes gemacht? Also generell Basis ist der Storm Green Street Fighter V2. Wir haben einmal bei Ducati im Zubehörprogramm wunderbare Teile bestellt aus Kohlefaser. Der Kotflügel, die Wings, Hinterradabdeckung und die Auslaufabdeckung. Mit den Wings könnt ihr mal gucken, weil die, Christian, am besten gehst mal vorne vor den Flieger, weil die sind ja normalerweise nicht Bestandteil der V2. Das sind ja die Wings, die dementsprechend auch so an die V4 passen. Wie gefällt euch das an der V2? Das könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, weil da bin ich bis heute noch nicht mit durch. Da scheiden sich ja echt die Geister, ne? Da ist ja Flügel ja, Flügel nein, weil ohne Flügel ist er schön schlank, mit Flügel wird er so breit, ist aber nicht so breit wie der V4 Street Fighter, dadurch, dass die Silhouette vom Tank schmaler ist. Das würde mich echt mal interessieren, was ihr davon haltet. Hier ist das erste Modell, wo wir tatsächlich die Flügel aus Kohlefaser angebaut haben, was schon mal sehr, sehr geil ist. Also das gefällt mir mit Abstand am besten. Wenn die jetzt aus schwarzem Kunststoff wären, dann würde ich sagen, okay, die müsste man vielleicht mal ein bisschen farblich gestalten, ne? Aber sehr cool. Was wir noch gemacht haben, damit das Ganze stimmig ist, diese Blende hier, die ist normalerweise silber. Die haben wir matt schwarz lackieren lassen. Dazu Kühlergitter oben und unten. Das macht das ganze Ding von vorne auch ein bisschen schöner. Erstmal schützt es den Kühler, das ist wichtig. Theoretisch nimmt es ein bisschen Kühlleistung, ja, ist aber noch okay. In dem Bereich ist ja kein Rennstreckenmotorrad. Große Plus neben dem Kühlerschutz ist aber auch, dass der ganze Kühler, wenn ihr von vorne schaut, im Prinzip schwarz ist. Ne? Also ihr habt nicht mehr dieses riesengroße silberne Ding da vorne drin hängen. Sehr, sehr cool. So, und dann jetzt so das Schönste mit eigentlich, die lackierten Felgen in Kombination mit dem Bremsstangen. Christian, komm mal her, das musst du dir mal angucken. Hier haben wir schön die Felge in dem Magnesium Gold lackiert und da sind die schwarzen Stylema-Zangen dran, die wir mittlerweile ja schon ein paar Mal verbaut haben, mit Outstanding Performance, was das Bremsen betrifft. Also sehr, sehr geil. Christian, wolltest du das Video erst reinschneiden? Eben? Ja, ne? Wolltest du eben das Video kurz reinschneiden? Ja, ne? Die Details? Wie du magst. Ja, dann schneid die mal rein. Wir gucken uns jetzt die Details an und dann sind wir gleich wieder am Bock und gucken uns das Hinterende noch an. Ne? So machen wir das. Bis gleich, genau, so machen wir es.
Da sind wir wieder, das ging fix, ne? Viel zu schnell. Viel zu schnell vorbei. Okay, Christian, komm mal rum hier, da kannst du von hier besser gucken. Weil ich finde, hier aus dieser Perspektive hat das Ding echt die absolute Schokoladenseite. Mit der Carbon-Auspuffblende, mit dem schönen Titangitter, was im Übrigen, wenn der Bock ein bisschen gefahren wird, tatsächlich schön titanfarben anläuft. Und diese wunderschöne, in Magnesiumgold lackierte Felge, das ist der absolute Kracher, weil dieses Gold, das passt so perfekt zu dem Grün, das ist der absolute Wahnsinn. Also hatte ich damals schon gesagt, als ich den ersten ausgepackt habe, habe ich gesagt, da müssen wir eigentlich nur mit Schwarz und Gold arbeiten bei dem Ding. Dann wird das mega geil. Also hier auf jeden Fall perfekt. Kennzeichenhalter von heiß wie immer, hätte ich beinahe gesagt. Ne? Wir haben Fußrastenanlage schwarz beschichtet ebenfalls, ne, dass wir eben das Silber ein bisschen wegbekommen. Es ist tatsächlich zu überlegen, muss ich mit dem Kunden mal sprechen, ob wir den Halter vielleicht auch bei Gelegenheit auch mal schwarz machen. Dann passt es noch ein bisschen, wobei ist es halt schwierig, ne? Weil so gehört es zum Motorteil, zum Motorenteil dazu. Anders mit dem Schwarz, ich weiß gar nicht, ob das so gut ist. Müsste ich mal so ein bisschen sacken lassen. Ich würde es vielleicht sogar so lassen. Der Halter von der Fußrastenanlage? Also entweder schwarz oder in dem Motor grau. Aber das Silber sticht zu krass raus. Sticht zu krass raus, meinst du? Ich finde es gar nicht schlecht. Aber gut, muss man doch. Das kann sich der Kunde selber entscheiden. Seitenständer haben wir beschichtet. Auf der Seite, weil, ja genau, deswegen habe ich auch so lange überlegt. Komm mal rum hier. Wenn man jetzt hier guckt, ist natürlich das gleiche Thema. Fußrastenanlage schwarz, Seitenständer schwarz, untere Blende schwarz. So, und jetzt kommt halt eben auch dieses Teil, was in Silber ist. So, wenn du da aber jetzt anfängst, schwarz zu beschichten, ne, wo willst du anfangen, wo willst du aufhören? Ne? Dann hast du nämlich als nächstes, dann ist das schwarz, dann hast du hier aber Silber, dann hast du da Silber. Sagst du, okay, das machen wir schwarz, das machen wir schwarz, das machen wir schwarz. Dann geht es hier wieder mit Silber weiter. Hier vorne, das ist echt schwierig. Deswegen, ich finde bei dem Federbein finde ich das aber nicht so schlimm, weil ich glaube, drüben bei der Pani ist der schwarz, ne? Ich gehe mal eben gucken. Nö. Das ist Ölins, da ist nichts schwarz. Ach so, die Umlenkung. Aber der Arm ist schwarz. Also die Umlenkung und die hintere Strebe ist schwarz. Ne? So würde es schwarz aussehen. Gut, bei dem Ding, das ist jetzt ja, für die Funktion zusammengebaut. Ne? Ja, also ich meine aber von der Farbe. Was du meinst, ja. Da könnt ihr mal in die Kommentare reinpflastern. Ich spreche mal mit dem Kunden, was der so meint. Wenn es meine wäre, ich würde es wahrscheinlich so lassen. Sage ich ganz ehrlich. Und das in Carbon. Das könnte man, oh ja, das könnte man noch in Carbon. Sehr guter Tipp, Christian. Das fällt mir jetzt auf, habe ich gar nicht rein gedacht. Ja, das fällt auf jeden Fall auf. Das hatten wir gar nicht auf der Kette. Weil ich habe mit ihm noch über verschiedene Achsmuttern gesprochen, ob wir da noch was machen wollen in schwarz. Und wenn man jetzt hier zum Beispiel auf der anderen Seite, auf der Schokoseite, hier noch die Radmutter tauscht gegen eine schwarze, das wäre nochmal ganz geil. Aber ja, gut, komm, ne? Ich meine, das Ding wird jetzt ausgeliefert, bei 1000 Kilometer sehen wir uns wieder und wir können ja jederzeit irgendwas anbauen. So, dann haben wir noch einen schönen Tankdeckel angebaut. Auch natürlich schön in schwarz. Gut, hier hast du auch wieder das Silber vom Lenkungsdämpfer, das ist wieder das gleiche. Ne? Das findet sich tatsächlich überall so ein bisschen wieder. Wir haben schöne Bremsfähigkeitsbehälter, Ducati bei Rizoma für Kupplung und für Bremse. Dann die schönen Motor-Gadget-Spiegel, glaslos, die schönen griffigen Griffgummis. Ja, die Spiegel sind auch wirklich ultra flach. Ne? Ja, die sind glaslos. Ich kann es den Zuschauern mal zeigen. Die Spiegel sind scharf. Schön scharf, Christian. Ja, die sind halt wirklich ultra flach. Ja, sehr geil. Sehr cooles Ding, also gefällt mir super gut. Ich bin mir ziemlich sicher, dass der morgen ganz schön steil gehen wird, wenn er das Ding hinkriegt. Da habe ich natürlich wieder ordentlich einen rausgehauen. Eigentlich sollte er die Karre letzte Woche schon kriegen, da waren wir natürlich noch nicht fertig, weil hier echt nur Alarm ist. Und dann habe ich gesagt, gar kein Problem, ich bringe sie dir. Und irgendwie hatte ich auf dem Schirm, dass das gar nicht so weit weg ist. Und jetzt morgen fahre ich an die Nordseeküste. Geil, läuft. Sehr cool, mache ich auch total gerne, freue ich mich drauf. So, okay, jetzt haben wir das Ding, haben wir durch. So, hier auf der Hebebühne haben wir was Cooles. Ich weiß gar nicht, zu dem Bock schon mal was gemacht? Boah, keine Ahnung mehr. Zu der Maschine hier? Nein. Nee, ne? Panigale V2 ist das. Rennstreckenmotorrad. Völlig andere Baustelle, ganz anderes Thema. Also hier geht es nicht um, dass da irgendwas poliert oder lackiert ist, sondern hier geht es tatsächlich nur um die Funktion von dem Bock. Und hier sind viele, viele schöne Sachen verbaut, die wir hier schon mal reingesteckt haben. Es ist zum Beispiel eine Gabel drin von der Panigale V4R.
mit Gasdruckunterstützung. Kann man jetzt nicht sehen, weil hier die Hutzen vorsitzen für die Bremsenkühlung. Normalerweise kann man das erkennen an dem Verschluss dahinter. Ne? Also Gasdruckgabel, Panigale, V4R, dann die Stylema-Bremszangen, im Prinzip das gleiche Thema wie da. Wie bei der V2, die wir gerade hatten, jetzt nur in Rot. Ne? Dann hat das Ding großen H2O-Kühler gekriegt, weil auch eine Akrapovic Supersport WM-Auspuffanlage verbaut ist. Das Ding ist echt göttlich geschweißt. Hat der Kunde angeschleppt, hat er gesagt, Stefan, guck mal, wie schön ist das, bau mal an. Dann haben wir die angebaut, mega. Also ein richtig cooles Ding, das Motorrad läuft auch top, Kunde ist ja sehr mit zufrieden. Wir haben ja einen Kurzhub-Gasgriff verbaut, wir haben ihn nicht verbaut. Der Kunde hat ihn verbaut. Aber wir haben darüber philosophiert, ob das was taugt oder nicht. Und der Kunde ist damit sehr zufrieden. Komm mal her ruhig. Weil Kurzhub-Gasgriff ist auch immer ein Thema. Da werde ich euch mal auf dem Laufenden halten. Das ist der neue, von hier. Das ist von Jet Prime, die neue Gasgriffarmatur. Mit echt, ja, ich stecke mal hier meinen Finger drauf, dass ihr das ungefähr seht. Das Vollgas, ne? Also mit sehr, sehr wenig Weg. Und bis jetzt ist der Kunde da sehr mit zufrieden. Ich war da immer sehr, sehr vorsichtig. Da werde ich euch mal auf dem Laufenden halten, wie die Dinger funktionieren. Weil wenn sich das nämlich jetzt hier da ist wieder nichts gerödelt, ne? Da kriege ich schon wieder, also Jungs, ne? Wenn er sowas montiert, muss er das hier aufblasen, richtig mit Druckluft, dem Bello. Und dann gehören die Griffgummis angerödelt, das mache ich ihm noch nachher. Und das sind sogar schon die Stefan Spezial. Ja gut, die drehst du hier sonst so hin mit einer Rennstrecke, die schiebst du sonst so in die Griffgummis. Ne? Ja, das ist die Stefan Spezial, da habe ich gesagt, die müssen da als erstes dran. Genau, da lasse ich euch, halte ich euch auf dem Laufenden, wie sich das Teil bewährt. Bei dem Kollegen hier, der hier ordentlich mit Gas gibt. Ob das was taugt oder nicht, weil wenn das was taugt, dann nehme ich das hier bei mir mit auf in mein Programm und dann wird das verbaut. Sehr geil. Ich sehe gerade noch was nicht Serie ist. Macht man das, falls man den Schlüssel vergisst? Für die Rennstrecke? Man vergisst den Schlüssel nicht. Man vergisst den Schlüssel nicht. Habe ich dir erzählt, dass ich den Schlüssel vergessen habe? Oder ist das okay? Ja, hast du nicht erzählt? Ich habe nämlich letztes Mal den Schlüssel vergessen. Nee, das hattest du nicht erzählt. Lustig, ja. Ich hatte Gott sei Dank noch einen tief in der Kiste als Ersatz. Ich dachte schon, der Christian will mich ärgern. Normalerweise ärgere ich den Christian immer. Okay, das sind halt so diese ganzen Geschichten, die bei dem Motorrad verbaut sind. So der eigentliche Kracher, was wir heute ganz frisch eingebaut haben und warum wir das eigentlich machen mit dem Motorrad, der kommt jetzt. Habe ich schon um Kopf und Kragen gequatscht. Wir haben hier nämlich eingebaut Trockenkupplung. Eine Trockenkupplung von STM. Evo GP. Lieferzeit, keine Ahnung. Ich weiß nicht, wie lange der Kunde darauf gewartet hat. Ich glaube, die wollten wir schon im letzten Winter einbauen. Das war eine Vollkatastrophe, bis der Kram an den Hafen gekommen ist. Ich habe immer noch 2 Sätze im Rückstand. Aber da ist jetzt die erste gekommen. Wir haben sie heute, unser Frankie hat sie heute ganz frisch eingebaut. Guck mal her, muss ich mir angucken. Das ist, wenn ihr meine Videos zur VVR gesehen habt, da wisst ihr, dass es da 2 verschiedene Größen gibt. Na? Von den Körben. Oh, schön warm. Ist auch schön scharf. Sehr gut. 2 verschiedene Größen gibt. Einmal die Standardvariante, die auch in der ersten VVR drin ist, die in der Street Fighter V4 SP drin ist, die in der Pani SP drin ist. Und dann gibt es die Evo-Variante. Das hat einen kleineren Kupplungskorb, ist eine kleinere Kupplung, die ist in der neuen V4R verbaut. Und dies hier ist die Evo GP-Kupplung von STM, direkt für die Panigale V2, auch mit dem kleinen Korb, einer separaten Belüftung, einem offenen, wirklich nur einen kleinen Schutzgitter, dass man da wirklich nicht mit irgendwelchen Sachen, Stiefel oder sowas reinkommt. Und ansonsten ist das Ding halt echt komplett offen. Also Straßenzulassung müsst ihr mich jetzt nicht fragen, natürlich. Ne? Die Belüftung ist jetzt hier hinter das Geriffelte? Ja, ist so ein Rotor, genau. Ja. Und das Ding ist mega. Also die Hand, also schon wenn du den Kupplungshebel ziehst, das fühlt sich an, das ist ein Gedicht. Also Funktion von den Teilen, also ist über jedem Zweifel erhaben. Wir müssen uns bei so einem offenen Deckel mit so vielen drehenden Teilen natürlich nicht über irgendeine Zulassung unterhalten. Ne? Also das ist natürlich, klar könnte man hergehen und das covern. Also diesen Käfig hier, den kann man runternehmen. Der hat auch keine tragende Funktion, der könnte auch ohne gefahren werden, nur dann ist halt Schrott, wenn sie drauf fällt. Man könnte da eventuell einen geschlossenen Deckel montieren. Ne? Dann könnte man da hätte. Dann wäre vielleicht die Option, damit auf der Straße zu fahren. Ne? Darfst du denn auf der Rinne jetzt so, wie der Deckel offen ist, so fahren? Ja, klar. Ja, weiß ich nicht. Ja, kann ja sein, dass es da Vorgaben gibt, dass wenn sie dich maulst wegen Steinen abfliegen. Nein.
Alles gut. Kannst du so fahren. Wir haben auch gleich, als wir das eingebaut haben, noch einen frischen Ölwechsel gemacht, weil jetzt natürlich der große Vorteil ist, deswegen macht man das ja auch, einmal bessere Einstellbarkeit, bessere Wartungsmöglichkeiten und das Öl, der Motorölkreislauf ist jetzt komplett von der Kupplung getrennt und somit findet keine Ölverschmutzung mehr statt. Deswegen haben wir jetzt das Öl gewechselt, frisches Öl drin, Kupplung drin, alles tutti. Damit kann der Kunde jetzt losgehen. Wir haben auch so ein paar Bilder hier zusammengeschnitten, das habe ich vorhin selber im Handy gemacht. Ich hoffe, die Qualität ist nicht ganz so schlecht. Da schneidet der Christian jetzt mal rein. Dann könnt ihr euch die Kupplung im Detail nochmal angucken, wie sowas aussieht, wenn es zerlegt auf dem Tisch liegt. Und dann schmeißen wir den Ofen gleich mal an hier. Bis gleich. Der Christian ist soweit. Ich bin es auch so. Jetzt machen wir das Ding an. Hier drin natürlich, innen hat er wenigstens einen Killer reingeschraubt. Nö, natürlich nicht. Gut. Okay. Mikros lassen wir mal weg, weil das Ding wird Hölle laut sein. Ich laufe dann gleich mal zu der Kupplung hin. Dann könnt ihr euch das nochmal anhören. Ja, warte mal. Ich nehme mal mein. Du meinst, die ist laut? Ja, die ist Hölle laut. Da brauchst du gar nicht hinlegen. Ja. Nur mal, ich versuche das jetzt mal. Ich nehme mal mein Mikro und lege die hier drüben. Also da liegt das Mikro, da steht die Maschine. Hallo! Genau. Ja, müssen wir gucken. Kannst dann gleich, wenn die Kupplung, komm mal her, wenn du mal das Anliegen anschmeißt, dass du schön auf die Kupplung gucken kannst. Und dann musst du mal gucken, welche Tonspur du nimmst hier, ob dann die von mir, aber ich glaube, ich bin noch zu dicht dran. Seid ihr alle da? Ja! Service, super. Okay, dann hauen wir das Ding mal raus hier. So, alter Schwede. Ja, genau. So, jetzt habt ihr das schön gesehen und auch gehört. Vom Hören muss man mal gucken. Christian wird das dann einregeln da, sodass das auf jeden Fall noch, ja, auf jeden Fall, ja, keine Ahnung, du brauchst nichts zu sagen. Ist auf jeden Fall ein schöner Klang, auch die Auspuffanlage. Normalerweise klingen die V2-Motoren ja, oh geil,
Nice. Normalerweise riechen die V2-Motoren ja riechen die, Alter, ich bin schon Reizüberflutung, Entschuldigung. Normalerweise hören sich die V2-Motoren ja relativ blechern an. Der Christian, der fällt gleich um. Hören sich relativ blechern an, also mit der Auspuffanlage schon mal mega cool. Die ist natürlich auch jenseits von irgendwelchen Zulassungen natürlich, rein fürs Racing. Und die Kupplung, top. Ne, und ihr habt gesehen, die klappert gar nicht so laut. Ne? Also generell, ich habe euch ja schon mal erzählt, umso lauter eine Trockenkupplung klappert, umso höher ist sie verschlissen. Ne? Also so hört sich das an, wenn das Ding in Flammen neu ist und gerade eingebaut. Also sehr geil. Also man könnte jetzt natürlich auch hingehen, diese Kupplung nehmen und in dieses Motorrad bauen, was natürlich auch der Kracher wäre. Deswegen habe ich die zusammengestellt. Also diese Kupplung passt auch in Street Fighter. Ne? Und die gibt es auch für viele, viele andere Modelle von STM. Aber ich sage es nochmal, wir müssen halt immer gucken, wenn die so offen ist, müssen wir immer gucken mit der Zulässigkeit wegen den drehenden Teilen. Das muss eigentlich immer abgedeckt werden. Ne? Hatten wir auch in der Vergangenheit ein paar Informationen zu, welche Deckel da funktionieren. Allerdings weiß ich nicht, ob es STM für den Bock auch solche Deckel hat, die so weit geschlossen sind, dass man das irgendwie... Christian meldet sich. Christian, hau raus. Das heißt, ich habe richtig verstanden, die Kupplung aus der Mopete würde auch da reinpassen. Auf jeden Fall, die passt in jeden V2-Motor. Die 899, 959, V2, Street Fighter V2. Und dieser Typ der Kupplung, also die Evo GP jetzt nicht unbedingt, aber der Typ STM Trockenkupplung, den gibt es für viele Modelle. Den gibt es ja für die Street Fighter V4 und Panigale V4, das ist ja auch bei Ducati im Programm. Dann passt das logischerweise auch in die Diablo V4, in die Multi V4. Und dann gibt es auch für die ganzen anderen V2-Modelle, 1260, 1200, Monster 95, also für alle Ducati-Modelle gibt es solche Kupplungen, die ihr da verbauen könnt oder die wir da verbauen können, weil das könnt ihr definitiv nicht selber. Also es gibt welche, die können das selber, ja, aber das ist nicht mal eben, denn ihr macht den ganzen Motor auf, das habt ihr vielleicht gerade gesehen in den Details, die Christian reingeschnitten hat in das kurze Video. Das sollte man schon einen machen lassen, der es kann. Sonst seid ihr dann ganz schnell wieder mit hier und regt euch fürchterlich auf, dass das nicht funktioniert und was ich euch für einen Schrott verkauft habe. Und da manche Zuschauer ja immer schreiben, warum ist es so schwer, bei Geld zu reden, bei so einer V2. Wenn man jetzt sagen würde, man würde jetzt bei der Street Fighter von dem Kunden, der möchte so ein Ding haben, wo geht sowas los? Die Kupplung kostet... grobe Bandaum, wir nageln dich nicht fest. Ich nagel mich nicht fest, nein. Die Kupplung kostet 2.800 € netto. Also Mehrwertsteuer drauf, also bist du irgendwie bei 3,2, 3,3 nur für die Kupplung. Dann müssen wir die montieren, also 4 Scheine, kannst du sagen. Also okay. Kupplungsumbau, so wie es hier ist, 4 Scheine, seid ihr mit dabei. Okay. Ne? Genau. Service, ja. Also lohnt sich damit leicht zu verbinden, ne? Weil alles am Motorrad, ja, ich meinte jetzt den Serviceintervall von so einer Kupplung. Ne? So. Also Ducati gibt bei der Trockenkupplung bei den Maschinen, die halt damit werksmäßig ausgeliefert sind, also SP, SP2-Modelle, ich meine 10.000 € geben die an, 10.000 Kilometer geben die an für die große Wartung. Wobei das natürlich auch echt vom Fahrer abhängt. Ne? Wenn er das Ding nur fliegen lässt, dann ist sie natürlich noch schneller durch. Ne? Mhm. Genau. Ja. Okay. Sehr schön, ich hoffe, es hat euch gefallen. Und es ist auch sinnvoll, wenn man auf so eine Trockenkupplung umrüsten möchte, dass man das gleich mit einer Wartung verbindet, weil alles auseinander muss. Ne? Ja, klar. Du siehst ja, bietet sich an. Ja, das Öl muss sowieso runter, weil sonst habt ihr die Trockenkupplung, die so wunderschön den Dreck aus dem Ölkreislauf raushält und ihr fahrt mit der alten Plörre noch rum, natürlich. Und wenn ihr euch eine Kupplung einbaut für 4 Scheine, dann ist es scheißegal, ob wir noch einen Ölwechsel machen. Es gibt mit Sicherheit auch Werkstätten, die nur die Kupplung einbauen und keinen Service machen. Ich weiß gar nicht, also du nicht, aber... Ich weiß gar nicht, ob es so viele Werkstätten gibt, die sowas einbauen, davon mal abgesehen. Okay. Aber ja... Ihr seid ja bei uns in allerbesten Händen. So ist es. Was ist, ne? Manchmal dauert es ein bisschen, bis es soweit ist bei uns, weil wir halt, das liegt aber nicht daran, weil wir zu blöde sind, sondern das liegt echt daran, weil wir unfassbar viel in die Ohren haben. Ne? Und deswegen ruhig nerven und dann geht das alles in seinen richtigen Gang. Okay, perfekt. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen mit dem wunderschönen Street Fighter V2. Sehr, sehr dezent, also der dezenteste, den ich ausgeliefert habe, aber richtig, richtig elegant und schick, mega geil. Und ja, der ersten Panigale V2, wo wir den ersten Super Quadro Motor auf Trockenkupplung umgebaut haben. Tatsächlich Street Fighter technisch würde ich vom Schwarz, weiß oder grün?
vom Zusammenspiel sagen, dadurch, dass ich Lamborghini-Fanatiker bin, natürlich erst die Lambo. Oh, ja, das ist ja keine V2, das ist eine V4. Dann würde ich aber tatsächlich sagen, diese hier vor der SP-Version, die du mal gebaut hast. Ja, siehst du, guck, Wobei die auch echt schick war. Die ist auch schick. Ja, ist alles geil, was Benzin verbrennt und wo du gerade hier auf dem Tank stehst. Okay, so jetzt aber. Ciao, ciao. Schönes Wochenende. Vielen Dank fürs Reinschauen. Bis nächste Woche. Bis demnächst und fleißig kommentieren, was ihr so von den ganzen Farbkombinationen und was ihr auch von der Kupplung haltet. Bis dann. Ciao.